Hallo. Hallo. Heute spielen wir PC-Building. Ja, 2. Ich mache kurz die Game Sounds leiser ein bisschen. So geht's, glaube ich, besser. Und wir spielen mal jetzt Karriere. Wir machen mein altes Spiel. Ich höre, die Game Sounds sind immer noch ein bisschen laut. Ich mache nur noch ein Stückchen leiser. So. Ich stelle kurz etwas um. Ja. So. Ich habe schon ein paar PCs hier vorne im Verkauf stehen gehabt. Ja. Und mein Shop heißt übrigens die Ganzbauer. Keine Ahnung, wie ich auf den Namen gekommen bin. Und bei dem PC müssen wir auf 16 GB RAM aufrüsten, Viren beseitigen und das Betriebssystem laden. Das würde ich jetzt erstmal Ersatzteile kaufen. Oh ne, falsche Website. Ups. Shop. 16 GB RAM. Ja, dann kaufen wir einfach den, den Zimmer. So, dann kann ich direkt den nächsten Auftrag annehmen. Hier. Den könnte ich. Den kaufe ich. So, dann kommen die ganzen Sachen am nächsten Tag an. Dann gehe ich jetzt. Ich gucke erstmal, ob ich noch hier irgendwo einen PC stehen habe, den ich vielleicht bearbeiten kann. Nee. Okay, dann gehen wir jetzt erstmal kurz schlafen. Tag beenden. Mein Mauszeiger ist übrigens türkis. Habe ich türkis für uns gemacht. So, PC ist auch schon da. Ja, der kommt hier hin. Okay, das war. Ja. Der PC braucht auch noch eine Kühlung. Eine Prozessorkühlung braucht er. Ne, stimmt, den musste ich ja rausbauen. Erstmal den RAM. Hatte ich schon. Stark. Egal. Kann ich verkaufen. So. Auch jetzt erstmal Prozessorkühlung wieder drauf. Das geht nicht. Dann. Das ist jetzt echt nervig. Kurz entfernen. RAM rausmachen. So. Speicher. Kommt der da rein? Das Nebeneinander ist nie richtig gut, aber anders geht's nicht. Dann passt der CPU-Kühler nicht mehr rein. Ist jetzt hier, glaube ich, im PC-Building auch nicht so schlimm. So, beseitigen wir jetzt erstmal die Viren. Ja, den lasse ich lieber mal hier drin. Und es fehlt noch Kabel. Müssen das hier erstmal alles verbinden. So. Und verstehendes Gehäuse, ja, das ist mir klar. So, dann schrauben wir das Ding erstmal hier zu. Jetzt erstmal Tools, USB-Stick. So, anderen Kabel verbinden.
Ich habe jetzt übrigens ein neues Mikrofon. Ich nehme jetzt mit dem Tonor Q9 nehme ich das jetzt auf, das Video. Ich hoffe mal, die Soundqualität ist gut, aber auf WhatsApp hat sie sich sehr gut angehört. Ich weiß jetzt bloß nicht, wie es mit dem Xbox-Aufnahmeprogramm ist, weil ich nehme das Xbox-Aufnahmeprogramm. Könnt ihr mir vielleicht ein gutes Aufnahmeprogramm in die Kommentare schreiben, weil ich weiß nicht, irgendwie ist die Soundqualität immer ein bisschen kacke. Ja, egal. So. Machen wir das Ding mal an. Gucken. Lädt das Betriebssystem? Ja. Was ist das denn für ein Hintergrund? Ach so, das ist der Hintergrund, wenn Viren drauf sind. So, Scan starten. Okay, alles klar. So. Wählen schnell mein Hintergrundbild aus, was ich drauf habe. So. Sind wir eigentlich schon fertig. Machen wir aus. Nehmen wir uns den und packen den in den Lieferbereich. So. E-Mail. So. Wo ist denn... Ja. Oh ja, nehme ich gerne mit. Die Power-Ups. Also, ich muss Power-Ups ja kaufen. Wo kann man denn die Power... Ah, hier. Warum ist das so teuer? Nein, danke. Mache ich das lieber selber. Dann können wir direkt hier den PC machen. Welches Teil ist denn defekt? Welches Teil ist defekt? Können wir das sagen? Also, PSU, Netzteil. Mach mal erstmal die Seiten, das Seitenfenster raus, um reinzugucken. Ach du Kacke, ist das Ding dreckig. Der 2 Grafikkarten verbaut. Oh, nein. Pressluft erstmal. Erstmal das Ding sauber machen. Es dauert immer so lange. So. Also. So. Erstmal alles entkabeln. Oh, dieses blöde Kabel. Jetzt. Jetzt muss ich erstmal gleich ein neues Netzteil kaufen. Oder habe ich vielleicht noch eins im Lager? Ja, ne. Ja, das war das kaputte. Dann kaufen wir mal ein neues Netzteil. Hier. Netzteil. Ich glaube, das sollte reichen. Ja, 100%ig. So. Dann gehen wir mal jetzt kurz schlafen. Oh nein, Miete. Es kann natürlich auch sein, dass wir 2 Tage warten müssen. Ah, ne, da ist direkt der PC. Den stellen wir mal hin. Meine Sache. So.
So. So. Kabel machen wir rein. Zack. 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 So, die Kabel machen wir auch noch mal schnell rein, weil wir noch das System booten müssen, bevor wir den verkaufen können. Okay, die eigene Grafikkarte ist komplett nutzlos. So. Wir brauchen jetzt einen USB-Stick. So, starten. Ich hoffe, er bootet. Ja, nice. Er bootet. Das ist gut. So. Ja, mehr brauchen wir eigentlich nicht. Wo ist denn hier das Cinebench? Nicht Cinebench, sondern... Ja, ihr wisst schon. Hier, 3D-Mark. Ja, egal. So. Noch zumachen. Ab in den Verkaufsbereich. Machen wir 900. Ja, okay. Wie viel ist es bei 1000? 84 Jahre, komm. So, verkaufen. 1000 $. Jetzt haben wir so viel für den PC, aber geht schon. Kauft schon irgendjemand. So, dann machen wir den, nur noch den PC und dann ist das Video, glaube ich, vorbei. So. GeForce GTX. Ja, sollte ich eigentlich... wo? Grafikkarte. GeForce GTX 1060. 1050 Ti hatte ich mal in meinem PC. Will er die Founders Edition? Welche Edition will der? Ja, jetzt. Keine Ahnung. Gib einfach 1060 ein. Ja, es gibt bloß eine Founder Edition. So, dann wird die direkt gekauft. Select Betriebssystem, dann können wir die schon mal rausbauen. Ah, guck mal, Leute, die braucht sogar keinen Stromanschluss, weil die so schlecht war. So, dann können wir direkt die verkaufen. Und dann gehen wir jetzt erstmal kurz schlafen. Tag beenden. Guten Morgen, guten Morgen, guten Morgen, Sonnenschein. Ach. Jetzt werde ich gerade schon auf Verkaufen klicken. So, Stromanschluss.
So. Betriebssystem. So laden. Bam. Unverständliches Gehäuse. Schnell. So. Founders Editions sind immer richtig schön. So. Speicherplatzieren kann ich ja eigentlich übers Tablet machen. So, E-Mail. So. Was habe ich denn da noch auf dem Tablet für eine Nachricht? Beschlossen. Ja. Kann ich alles löschen. So. Eingang. What's dies? Nein. Ja. So. Das war's mit dem Video. Haut rein, Leute. Ciao.